Jetzt freut sich der wachre deutsche Mann, wenn er mal um etwas kämpfen kann. Der Krieg hat die Kampfeslust gedämpft, der Kampfgeist war ziemlich abgekämpft. Doch heute tritt der wachre deutsche Mann schon wieder zu Lilliput-Kämpchen an. Das Wörtchen den Nebel hier wie da stoßet an und auf in den Kampf. Kampf der Mottenbrot, Kampf den Steuern, Kampf den Ratten, Kampf den Bayern. Kampf der Rechtschreibung, wir wollen Linksschreibung. Kampf den Spaltern auf, die Kleiderlauswurz raus. Wir kämpfen um die Wahl bei der Wahl, wir kämpfen um den Bus bei Punktal. Wir kämpfen gegen die Korruption, ums Golde sagt sofort. Wir kämpfen gegen den Snobismus, Existentialismus, Schismus, Schismus, Föderalismus, Kapitalismus ist ein Dreck. Wo Kapital ist, was ist weg? Wir kämpfen, den Kampf bringt allen Nutz. Wir kämpfen um jeden feuchten Schmutz. Es ist schon ein Kreuz, es ist schon ein Kampf. Wann kämpfen wir endlich gegen den Kampf?